Komm da, komm da, komm. Komm, komm, komm. Tsching. Hat der weh getan? Okay, Sali alle. Wir sind mittendrin im Quest die Wiedervereinigung von Himmelsrand, wo es darum geht, dass wir dem Kaiser helfen, Himmelsrand wieder zurückzuerobern und Sturmmäntel aus dem Land zu vertreiben. Letztes Mal haben wir die Winterfeste erobert gehabt, das Mal werden wir das Gleiche mit Rich machen. Lassen wir los. Hoi, Ricky. Es läuft. Ich melde mich zum Dienst. Euer Ziel ist Festung Sonnwacht. Trefft euch mit den Soldaten, die sich gerade sammeln, und vernichtet die Rebellen. Anschließend werden wir die Festung besetzen. Nun, Soldat, seid ihr der Aufgabe gewachsen? Die Festung ist so gut wie unsere. Ich wusste, dass ich auf euch zählen kann, Soldat. So machen wir's. So machen wir's. Gut. Ich find's Diadem immer noch gewöhnungsbedürftig, aber ich denke jetzt immer an das Feedback von dieser Zuschauerin, wo man gesagt hat, es ist zwar ein bisschen overdressed, aber ich find's cooler. Und mit der habe ich ja jetzt vereinbart, dass ich jetzt dank ihr immer wieder ein bisschen abwechsle zwischen der Diebesgildenkapuze und dem Diadem. Grüßli gehen raus. So. Gehen wir das nächste Lager, die nächste Burg stürmen. Genau. Sonnwacht. Oder Sonnwacht. So kann ich sie dann aktivieren? Genau so. Grüezi, Lydia. Oh yeah. Oh yeah. Was machen wir mit dem Bogen, oder? Let's fetz! Los, zieh, komm, zieh. Schneller. Jawohl, einmal. Zweimal. Nicht ganz, aber fast. Dreimal. Du stirbst jetzt gerade auch. Tschüss. Herrlich. Oh, das ist einer von uns. Sorry, mate. Wo? Wo? Hier? Uah! Uah! Hier. Los, los. Was machst du? Was machst du? Du bist tot. Du bist kaputt, Junge. Ja, du. So, komm. Tschüss da. So, Nahkampf. Nahkampf, macht auch Spaß. Schön. Warum? Nein! Werft er mich einfach oben runter. Da, stirb. Getsching! So, komm, wo hat's noch mehr? Da hinten. Komm da. Ja, du. Okay. So geil. Fangt ihr jetzt an zu heulen? Der Lärm, den die macht, das ist ja unglaublich. Das wird wirklich ein bisschen besser. Next one. Next one. Hi. Ciao. Noch 5% verbleiben. Da könnte der da sein. Komm da. Komm da. Komm. Komm, komm, komm. Kaching. Hat der weh tun? Da. 0% verbleibend. Sehr schön. Sonnwacht ist uns. Wieso sind die immer noch am Schlägern? Gebt auf, solange ihr noch könnt. Melde dich bei General Tullius. Genau so machen wir's. Sir. Yes, Sir. Tulli. Schau, da Dinge dauert ja immer. Das ist ein Zeichen. Das ist ein Zeichen. Vorsichtig! Psst. Ich hoffe wirklich, ihr wisst, was ihr mit diesen Flammen da tut. Ja, nur kein Stress, nur kein Stress. Jetzt habe ich gerade den Mickey aufgeweckt mit meinem Gezwitschere. Wartet! Ich kenne euch doch. Du hast einen Sprung in der Platte, das hast du jedes Mal. Ja, Dovahkiin? Wie kann ich euch... Die Wache... Was? Was braucht ihr? Tuli! Wir werden Ulfric schon bald aus Windhelm vertreiben. Und dann habe ich seinen Kopf auf dem Silbertablett. Da hoffe ich zwar nicht, aber ich habe eine Nachricht für dich. Es war wichtig für uns, Reach zurückzuerobern. Ulfric die Kontrolle über das Silber zu überlassen, war ein Fehler, den wir nun zum Glück korrigiert haben. Ihr habt nicht viel Zeit, euch in euren Leistungen zu sonnen. Wir sammeln uns für unseren letzten Angriff auf Windhelm. Meldet euch bei unserem Lager in Ostmarsch. Genau so machen wir's. Leichte Rüstungen ermöglichen leichtfüßige Bewegungen. Klug. Ansatz. Habt ihr eigentlich die Lydia wieder mal gesehen? Ja, ganz am Anfang vom Clip. Gehen wir noch rasch eine Höhle entdecken. Wunderbar. Ich kann es kaum erwarten, einen dieser Rebellen kalt zu machen. Ich auch nicht. Was haltet ihr von all dem? Ich weiß, das sagen alle. Fremde Länder besuchen, die Welt sehen. Wenn diese Rebellen denken, sie könnten uns fertig machen, dann werden sie sich noch wundern. Du ja? Ah, nein, das ist sie nicht. Die Lydia, die ist irgendwie weg. Das Lidinchen. Ja, dann reisen wir schnell irgendwo hin, um zu schauen, ob sie mitkommt oder nicht. Und wenn nicht, dann ist sie irgendwo kaputt. Liegt sie irgendwo im Graben rein. Voll daneben. Ja, die ist nicht dabei, die Lydia. Schade. Jetzt, wo wir ihr neues Diadem angelegt haben. Schauen wir mal. Ja, da können wir schauen, bis wir runzlig sind. Weil die Lydia hat die Schlacht von Sonnwacht nicht überlebt. Was ich jetzt also gemacht habe, ist, alle Spielstände nochmal angeschaut. Bis dorthin, wo ich sie das letzte Mal noch gesehen habe. Und dann habe ich bis dorthin wieder durchgespielt. Und weil das nicht so wahnsinnig viel Spass gemacht hat, verschone ich euch jetzt mit dem. Thanks. Einfach, dass ihr wisst, dass die Lydia... Moment. Rest in peace, Lydia. Nein, natürlich nicht. Wir haben sie natürlich wiederbelebt. Ich habe sie nämlich gefunden. Sie ist irgendwo in der Burg gelegen. Zum Glück habe ich keinen Rauchmelder. Und ja, jetzt machen wir dort weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Das mal noch nicht Tricke für mich den Abspann machen. Wir nehmen die Stadt ein. Trefft euch mit den Soldaten, die sich zum Angriff sammeln. Bewegung! Okay. Aber dann machen wir es das nächste Mal. Bis dann, ich freue mich. Ciao! Tschüss! Bewegung! Okay, Sali Ali. Wir sind da mit drin im Quest Twitter Vereinigung von Himmelsrand. Ich werde von jetzt an jeden Abspann, jedes Intro so machen mit American Accent. Okay, sie hat's im Griff. Läuft bei mir. Jawohl, machen wir weiter.